Wie kommt's, dass du so traurig bist, da alles froh erscheint? Man sieht dir's an den Augen an, gewiss, du hast geweint. Und hab ich einsam auch geweint, so ist's mein eigener Schmerz. Und Tränen fließen gar so süß, erleichtern mir das Herz. Die frohen Freunde laden dich, oh, komm an unsere Brust, und was du auch verloren hast, vertraue den Verlust. Ihr lärmt und rauscht und ahnet nicht, was mich den Armen quält. Ach nein, verloren hab ich's nicht, so sehr es mir auch fehlt. So raffe denn dich eilig auf, du bist ein junges Blut. In deinen Jahren hat man Kraft und zum Erwerben Mut. Ach nein, erwerben kann ich's nicht, es steht mir gar zu fern, es weilt so hoch, es blinkt so schön wie droben jener Stern. Die Sterne, die begehrt man nicht, man freut sich ihrer Pracht. Und mit Entzücken blickt man auf in jeder heitren Nacht. Und mit Entzücken blick ich auf so manchen lieben Tag. Verweinen lasst die Nächte mich, solang ich weinen mag. Verweinen, was du mit weinen, was du mit ihnen festengestellt? Verschwichtig. Verweinen lasst nicht